Darauf freu ich mich mies. Jizzy gegen MC Goiner, Digga. Ich tu mich mal da hoch. Ich liebe Rapper Mittwoch, überall das Ding. Ich feier das so krass ab. Ich bin so hyped. Warte. Oh, 8 Takte, Freestyle, Schlagabtausch, überall repeat. Hier in der Mania, alle Hände in Luft. 8 Takte. Yo. Okay. Und, let's go. Ey, yo, Jizzy, du bist nur ein Scheißfick. Deine Mutter mit Räschel, das wird ein Dreiteiler. Was ist los? Du hast keine Chance, weil du hier gerade von mir wirst zerbombt. Ah, das ist hier der Mutterfick aus Leverkusen. Ich geb dir eine Bombe und lass deine Leber bluten. Junge, nimm die Zigonchen, Salami, ich zieh an dir vorbei. So wie Karim Belarabi. Jack, Jizzy. Weck. Da war jetzt nichts krasses dabei. Ich komm rein und ich werd jetzt vermorden. Erste Frage, seit wann ist Echo Friends so fett geworden? Jack, Jizzy. Ah, Jizzy, einfach King, man. Dicker, weil du voll behindert rappst, das machst du auf Welle. Dein Stiefvater war ein Tinder-Match. Wow, dicker Jizzy 5x3. Ficke deine Freundin, ist doch nix dabei. MC Goiner, Jack, Jack Oiner. Du willst mich besiegen, mach weiter, du Träumer. Junge, was los? Du bist ein guter Kek. Ich bin so fett, seit ich bei deiner Mutter ist. Was ist los? Ich komm hier mit Flows. Junge, ah, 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 okay. Junge, was? Ich komm, du bist ein krasser Schleim. Ich fick deine Mutter und deine Schwester. Bläh, das ist Double Time. Was los? Wie soll denn das gehen? Wie soll er denn, wenn er eine fickt, dann kann er doch nicht gleichzeitig eine... Hat er zwei Schwänze oder was? Egal. Bis jetzt, sag ich dir ehrlich, war jetzt nicht so stark. Ich kenne von Jizzy eigentlich nur kranke Punchlines. Aber guck mal, Jizzy muss selber lachen. Guck mal hinten. Der lacht sich kaputt. Der findet das lustig. Ähm, ne, egal, noch weiter, komm. Ich bin am Start, Junge, und mein Dick, der ich schon hab. Hey, Jizzy, ich leg diesen Bastard einfach um. Äh, äh, hast du Sprachminderung? Was ist los, Digga? Digga, auf Wege Stufe 3. Jizzy 5-1-3, ich find Leverkusen geil. Und ganz im Ernst, Digga, du bist so breit gebaut. Aber du siehst scheiße aus. Geh jetzt weg nach Haus. Was geht ab? Ich hab die Reime draus. Hey, ganz im Ernst, ey, Digga, das weiß ich auch. Junge, was ist los? Ich komm mit Ausweis, Junge, ich hab sogar einen Behinderten-Ausweis. So sieht's aus. Du hast keine Chance. Ein Behinderten-Ausweis. Für was hat der, für was hat der, äh, Behinderten-Ausweis? Was hat der denn? Weiß man das, was er hat? Egal. Ähm, ja, aber das, äh, ich find MC Goiney ist kein guter Freestyler. Er hat Text-Battle, aber egal. Ich, Junge, geh, verpiss dich, Junge. Worauf ich hinaus will, du kriegst keine Luft, wenn mein Arsch auf deinem Bauch sitzt. Bettel hast du, Bettel hast du keinen Schock, weil du dich aufregst, Junge. Verpiss dich nach Auschwitz. Let's das Schild. MC Goiney, du bist im Ernst krank? Du hast den Behinderten-Ausweis? Merkt man. GZ. Alter, Ratzlöffel. Dicker, ganz locker Funschleif. Ey, du Fettsack, bei dir läuft der Anschweiß. Ey, was geht heute in Dortmund? Überall nur Wack-MCs, ich zog für Ordnung. Ah, grüß Amigo in der Spilo. Jizzy 513 mit MC Goiney im Casino. Aus, MCs, es gibt euch Respekt und macht mal. Wer da gewonnen hat, ist ja, brauchen wir, glaube ich, nicht jetzt irgendwie diskutieren. Ich glaube, da hat Jizzy ganz klar gewonnen. Ich gucke gleich auch nach, weil ich habe jetzt nur den kleinen Ausschnitt. Es ist ja immer 20 Minuten Videos gewesen, aber ich glaube, Jizzy hat gewonnen, das ist ganz klar. Ja, Mann, nächstes Video, ne? Dicker.